Kyria, Kyria, Helde, Ison. Kyria, Kyria, Helde, Ison. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Gott, die schönste Nebensache wird zur Hauptsache. Lass uns dennoch wissen, dass sie Nebensache bleibt. Nationen treten im Wettstreit gegeneinander an. Lass es ein Spiel bleiben, das Spaß macht und von Fernes bestimmt ist. Menschen jubeln über Tore und Siege. Lass uns dabei aber die nicht übersehen, die verlieren. Und wortlos in den Katakomben verschwinden. Fans liegen sich vor Glück in den Armen. Lass das ein Bild für eine Welt sein, in der Menschen sich gemeinsam freuen können. Gott, gib den Anstoß für ein Zusammenleben, das von Verstehen geprägt ist. Zeig uns die rote Karte, wenn wir uns verrannt haben oder andere ins Abseits stellen. Lass uns ausgelassen feiern, wenn wir gut unterwegs sind und einen Volltreffer gelandet haben. Gib deinen Segen, Gott, damit diese Fußball-EM ein fröhliches Fest wird, das uns verbindet in Sieg und Niederlage, in Enttäuschung und Freudenthaumel. Amen. Amen. Dona nobis passen in terra. Dona nobis passen domine. Dona nobis passen domine. Dona nobis passen domine. Amen.